bei Dearian Chess Wizards zu Minecraft. Wie gesagt, bin ich schon herum. Mir bauen jetzt da erstmal das da ab. Glas und das. Weil da kommt natürlich das Eck einer. Und ich glaub, das war wirklich die beste Idee, wo wir seit langem gehabt haben, dass wir das Eck einer bauen. Wie halt unten. Ah, das kommt weg. Aber das haben wir bloß braucht, dass man da umkommt. So. Mega. Bim, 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 bim. Ja, wie war euer Tag? Wie geht's euch? Wie steht's? Was geht sonst so bei euch? Schreibt's mal in die Kommentare. Ja, mir machen heit da mal hoffentlich fertig. Ich hoff, dass wir noch zum Eingang umbauen können. Oh, jetzt muss ich mal kurz schauen. Okay, eins können wir da noch her. Ich glaub, Treppen is, gell? Treppen, die wo so is, genau. So, Treppen is normal. Genau. So. Dann so, so. Ah, jetzt fällt mir grad auf, das Positive da dran is ja auch, dass da unten der Trichter is und also eigentlich is relativ egal. Es sollt normal jetzt nicht allzu viel verloren gehen. Wir könnten jetzt natürlich nur zwei anne bauen oder so, dass das ja mehr nur Aufnahmefläche hat. Aber ich glaub, das macht gar nicht so viel Sinn. Ja, selbst wenn, dann hast 15 Stacks da drinnen. Und was möchtest dann damit? Ich möcht ja, dass das dauerhaft verbrennt, also es sollt eigentlich ja gar nix so im Trichter sein, was nicht mal kurz abgeleitet wird. Ah, jetzt seh ich grad. Natürlich interessant, gell? Das is natürlich interessant. Ja. Dann machen wir da das. Und dann machen wir da richtig schön noch weiter. Bevor wir noch zum Pennen runtergehen, das macht nämlich nicht viel Sinn, da jetzt extra runter zu rennen. Das macht schon mehr Sinn, dass wir das fertig machen. Und wenn, dann hätten wir noch eine Fackel dabei. Genau, jetzt geht's nämlich in das Fackellicht über. Und dann können wir da richtig gut weitermachen. So. So, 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 so. Bam, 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 bam. So, mega. So. Fertig is das Ding, ne? Ich darf jetzt bloß einmal da das Ganze austauschen gegen Glas, ne? Weil dann haben wir das. Und dann sind wir wieder oben und können wieder Dann können wir auch wieder da das Gerüst abbauen. Und dann können wir gleich zum Pennen runtergehen. So. Ja, wenn's nicht immer so oft mal Nacht werden darf, gell? Gefühlt für mich war's grad vor 2 Sekunden Nacht. Weil ich natürlich hintereinander aufnehme. Aber mei. Schlimmeres. Normal spawnt jetzt eh nix. Vor allem, wenn du so weit weg bist, das is immer schwierig. Da fällt mir grad auf, ich wollt eine Monsterfarm bauen. Das fällt mir grad auf. Ja, das spawnt nämlich, obwohl, nein, das spawnt wahrscheinlich nicht. Aber im Normalfall spawnt ja dann alles da drin. Und ich hab in der Testwelt ja eine gebaut, dass ich mal überhaupt das Prinzip und so ausprobieren kann, wie und was. Und da haben ja sogar Glow Squids drin gewesen. Das war ja mega. Und Da hab ich dann, glaub ich, vor allem, du hast da so viel. Das is ja so abartig eigentlich. Was du da zusammekriegst. Das is unglaublich. So, jetzt müssen wir mal kurz schauen, weil wir fangen natürlich bei dieses Eck. Und dann müssen wir beim zweiten, warte mal, das Eck, das is dann so. Und das is dann da. Ja, da. Das Eck und da is das. Da müssen wir mal kurz gucken. Ich brauche die Treppe. Nope, so. Da is Eck, genau. Dann müssen wir natürlich jetzt mit der Ding da anfangen. Is halt jetzt leider so. So. Und der Eingang. Oh, Frage is, wie wir das mit dem Eingang jetzt machen. Weil eigentlich sollte ja. Eigentlich sollte der Ofen ja sowieso auf der Höhe sein dann wieder. Das war jetzt nicht das Problem, wenn wir den Ofen weiter aufsetzen, aber das is das Problem. Vor allem, du siehst da ja auch bis oben. Wenn du den richtigen Spot erwischt, siehst du da bis oben. Da siehst du jede Ebene von dem Ganzen. Und das heißt, wir müssen da jetzt mit Vorsicht walten, wenn wir da was bauen. Aber ich glaub, dass wir einfach so jetzt mal. Ah, kacke. Kacke. Braucht man natürlich beide Dinger da. Ich glaub, dass wir da einfach entspannt so bauen können, bis das da so wirklich wichtig wird. Und dann tät ich einfach einmal so machen. Genau. Dann können wir das mehr oder weniger besser verkleiden. Und dann müsste man vielleicht das Ganze da ein bissel umlegen. Weil da wär ja die Möglichkeit, dass man da sagt, so, man legt das vielleicht da um und macht dann das Ganze weiter herüben. Weil ich hab ja anfangs einmal gedacht, wir machen alles in der Mitte. War auch gar nicht so doof eigentlich, aber ich hab das schon so lange nicht mehr gesehen da drin. Das ist so crazy, ne? Wie viel Redstone wir da schon verballert haben an Sachen. Wenn unsere Freunde. Servus. Hey, gell? Jetzt aber. Jetzt beruhigen wir uns mal. Es sind einfach mindestens nur drei herinnen. What the hell, Alter? Die porten da einer und dann kommen sie nimmer weg. Lol. Vor allem da herum, da haben wir noch nicht mal alles zugebaut, gell, fällt mir grad auf. Das haben wir ja überall eigentlich zugebaut. Vor allem haben wir ja keine Hosen mehr an. Ja, gewisse Punkte, das ist mir auch schon aufgefallen, die können dann einfach nimmer weg. Jetzt beruhigst du dich mal. Schau, ob weiter unten noch einer ist. Ich glaub, das ganz unten ist keiner, gell? Nee. Okay. Also man könnte das schon, man könnte das ja immer noch erweitern, ne? Wir haben ja da erst auf Höhe 44. Und das heißt, man könnte da noch mal so vier, fünf Ebenen schon drunter ballern. Aber ich find's lustig, wenn du das anschaust, das schaut jedes Mal anders aus. Weil manchmal hab ich irgendwie e Glas dazu gebaut, dann hab ich da Stoa hingebaut, dann hab ich Stoa gebaut. Dann hab ich da extra, was ist das, Basalt? Na, Tiefenschiefer poliert. Hab das ja extra getrennt und so. Dem her ganz, ganz crazy ist das. Aber, jetzt seh ich grad, müssen wir da herum natürlich auch. Müssen wir da herum natürlich auch so machen. Dass wir da schon mal so weit han wie gewollt. Diese Ebene. Dort. So, so, so. Da kommt wieder die schöne Mauer. Da kommt wieder die schöne Mauer. Und dann kommt hier wieder diese Mauer. Und dann können wir hier schön weitermachen. So. Gut, weil dann könnten wir jetzt halt einfach schon mal des da bis aufziehen. Das war vielleicht gar nicht so blöd, ne? Und dann müssen wir den Eingang, da müssen wir uns leider eh noch was überlegen. Eingang, den müssen wir irgendwie so machen. Eventuell dän wir diesen Berg da weg. Der ist sowieso so ein bissel, ne? Dass man dann irgendwie von der Seite reinkommt über eine Brücke oder so. Weil ich glaub, dass es mehr Sinn macht, wenn man da einen Eingang macht, den wo wir auch schön bauen können und verzieren können und so. Als wie einen, der wo einfach da nicht gut ausschaut. Einfach so Larifari. Der ist halt jetzt hier so herbaut, weil wir halt braucht haben da. Aber Sinn machen tut das Ganze nicht wirklich. Das kann keiner sagen. Das haben wir einfach irgendwie herbaut. Da braucht man natürlich noch Blöcke. Das müssen wir natürlich auch noch umbauen. Diese Kontroll- oder Zwischenebene da, wo wir mal angefangen haben, aber nicht fertig gemacht haben, Alter. Ah, ja. Und also einige offene Baustellen. Es macht mehr Spaß, auf mehrer Baustellen zum Spielen, als wie bloß eine die ganze Zeit zu machen, finde ich. Dem her. Bim, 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 bim. Gut. Ah ja, die müssen wir dann auch noch abbauen, fällt mir grad auf. Ab den han's dann eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Okay, warte mal, da kann man eigentlich ja von oben dann wieder anfangen. Weil oben müssen wir sowieso. Dann müssen wir die nochmal auf. Den, den, den. Unangenehm. Gut, dass da nichts kaputt geht davon. Und XP an Gott sei Dank egal. Einzige, was mich nervt, dass wir wieder alles einsortieren müssen, wo was hingehört. Das, das, das. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Gut, der Rest ist eigentlich ziemlich wurscht. Hauptsache, wir haben wieder die Sachen da, was ich kenn. Das ist genau das Problem, was ich hab. Du hast auf jeden Fall vier und es hilft einfach gar nichts, ey. Das ist so, als hättest du einfach nichts dafür an. Das ist mein Hauptproblem, was ich hab. Und du kannst dich nicht so bald ins Bett legen. Das ist auch so was. So. Hab ich net mal mehr gemacht grad? Ich hab schon gemeint. Vor allem, das ist so ein minimaler Punkt. Jetzt ist genau auf der Kanten. Das ist so ein halber Tick entfernt von dem, wo wir hinmöchen. Oh. Unglaublich, ja. Unglaublich. Aber ihr habt's schon dabei, gell? Ja, ihr habt's dabei. So, wo waren wir da herunten? Da waren wir bei... Oh, waren wir doch schon so weit herum. Crazy. Da, da, da. So, so und so und so. Ei, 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 ei. Oh, haben wir doch schon so weit gewesen. Okay, dann können wir da mal auf. Das Ganze da abbauen. Einmal abbauen, bitte. Einmal abbauen. Oh, das ist ultra, oder? Okay. Auf geht's. Ab nach unten. Ab nach unten. Und dann haben wir schon fast alle vier Ecken beieinander. So, jetzt muss man bloß kurz schauen mal, was auf dieser Ebene. Das ist genau so, gell? Genau, da haben wir genau das Gleiche wie anders. Da wir da natürlich erst so anfangen können, können wir das jetzt nicht so stark beeinflussen. Aber wir können das da schon mal herbauen. Und dann wissen wir, ah ja, so müssen wir weitermachen. Gut, dann können wir die drei da abbauen. Die drei können wir abbauen. Jetzt hab ich mich grad gefragt, ob ich schon richtig gebaut hab. Oh, das müssen wir, nein, wir müssen erst das da. Den müssen wir erst abbauen, den Kladderadatsch da. Da lasst er durch. Dann unseren Kaktus, der wo draußen steht, müssen wir auch abbauen unbedingt. Weil wir ihn eh gar nicht mehr brauchen. So. Nehmen wir das da weg. Das nehmen wir da einer. Und dann können wir das da auch weg tun. Genau. Das können wir vorerst auch weg tun. Da können wir so machen. So machen. Da machen wir zu. Und dann bauen wir da noch schnell einen provisorischen Weg um. Dann natürlich da auch einer können. So. Dann können wir das so machen. Und wir können da weiterbauen. Genau. Aber jetzt brauchen wir erstmal wieder ein Gerüst, was uns hier nach oben bringt. Was natürlich für beide Seiten funktioniert, das ist sehr gut. Immer gut, wenn du zwei Sachen, also zwei Bauten auf einmal abschließen kannst. Beziehungsweise zwei Seiten auf einmal bauen kannst, allgemein. Und da haben wir ja da auch wieder das Eck abbauen müssen. Bauen wir da halt rein. Da müssen wir wieder einen Zaun herbauen. Gehen wir da jetzt erstmal nach oben, so weit wie wir müssen, dass wir das Eck weg da können. Perfekt, da haben wir schon. Und dann fangen wir mal an. Positive is ja, dass alles, was nicht brennbar is, dann im Filter oder im Trichter oben stecken bleibt. Ganz egal, ob die das vielleicht brennen möchten oder net, aber es wird halt net zerstört durchs im Trichter fallen von überm Ofen, sondern es bleibt halt dann einfach an der Stell, wo's grad is. Okay, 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 okay. Da gehört das so hin, gell? Genau. So. So und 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 so. Dann gehen wir da her, bauen wir das da ab, das da ab. Dann gehen wir da runter. So, dann klauben wir unser Zeig zusammen. Ich hoff mal, dass das da net noch irgendwo. Oh, da is vorhin noch e Treppen gelegen, oder? Is da net noch e Treppen rumgelegen? Aber die is jetzt einfach bestimmt schon despawned. Unangenehm. Aber gut. Oh nee. Nee. Da is e Fehler drin. Da is e Block. Oh nee. Aber halt mal, das is einfach nur e Fehler vom Bauen. An sich passt's, glaub ich. Wart mal. Da gehört einfach nur e Zaun hin, gell? Wenn ich das richtig seh. Gehört einfach nur e Zaun anstattdessen. Ja, oh, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Gott sei Dank. Gut. Oh mein Gott, das hab ich schon gemeint. Gut, wir müssen das ganze Ding da nochmal abreißen, dass das richtig passt wieder. Das war ja grausam. Das is crazy, was das ausmacht, gell? Ganz ehrlich, ich lieb diesen Zoom schon wieder so sehr. Ich kann einfach schauen, so, ah ja, was is da? Ah, nichts, okay. Das hat jetzt erst die Shader da hinten geladen gehabt. Das is schon mega, ne? Der Turm an sich is einfach auch schon mega krass. Das is halt das Nächste. Der Turm is so brutal einfach. Das, was wir damit machen. So. So e Idee muss halt da erstmal wieder kommen, gell? Dass du es so baust. Und dann so, oh, es verzieh jetzt noch. Ja, warum net? Do is sonst nix. Ah, genau, jetzt können wir noch umbauen bis zu der Stell da. Und dann, obwohl, wir brauchen erst noch, wenn wir schon da haben, noch haben wir erstmal noch le Zaun. Mit das. Mach einfach so. Die können wir auch machen, die brauchen wir bestimmt. Zwar nicht jetzt sofort, aber brauchen wir's, weil wir haben dann nur eine Reihe, die wo gemacht gehört. So, so. Das is falsch. Perfekt. So, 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 so. Dann so, so. Und jetzt müssen wir mal schnell einen Glasaufzug da herbauen, mehr oder weniger. Einmal so weit auf, dass wir da auf diese Stell kommen, wo wir hin müssen. Vier Blöcke über dem Muss. Und schauen wir da oben. Dann können wir das da abbauen. Das is ja eigentlich dazu gedacht gewesen, dass wir oben weiterbauen könnten. Ja, genau, das einzige Problem is, dass wir's jetzt immer anders gehabt haben. Aber ich kann ja Gott sei Dank da raus. Dafür haben ma das ja so baut, dass ma da raus kennen. Genau aus dem Grund haben ma da zwo Klappen eibaut, dass wenn ma da innen obifallen daten, dass ma natürlich aa wieder rauskommen. Das war natürlich beim Bau, beim ersten Mal e richtiges Auffi, oh, innen obigfallen, Auffi, oh, innen obigfallen. Und da war's noch net so hoch. Und vor allem, es war einfach da noch sehr kritisch, weil das Wasser, glaub ich, noch net drin war. Das war unangenehm. Sehr oft gestorben fast. Dem her alles nochmal gut gegangen hier. So. Da, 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 da. Da, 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 da. Nee. Mensch, hey. Okay, das kenne ma weglassen. So. Ich hass das so viel manchmal. Aber nur wenn ich's in der Hand hab, kann ich nur ans Gerüst dran. Das find ich schon wieder sehr weird einfach. Muss halt aa mal sehen. Das is ja net bloß so, oh, ich bau das mal da schnell, sondern so, egal wann ich das Gerüst in der Hand hab, kann ich nirgends, kann das aa nimmer austauschen gegen den anderen Block, der wo vor meiner Nasen da is. Das is schon, das is für mich schon e Manko eigentlich an dem Ganzen. Wieso stimmt das net? Das stimmt net. Aber warum? Wo is da der Fehler? Ich hab da, glaub ich, falsch angefangen, oder? Aha. Da hat sich der Fehler eingeschlichen. Super. Okay, dann das Ganze dann nochmal Passt das da irgendwo wieder? Ja, von oben her müsst's ja dann wieder passen, gell? So. Geht natürlich so schneller. Es geht natürlich so schneller aus wie anders. Dann tu ich wieder die Fackel her, dass ihr besser seht. Es is mir aber übrigens vorher gar net aufgefallen, dass ich ja gleich bin mit denen. Weil das hab ich ja damals so gesagt, dass ma das gleich machen, weil's besser ausschaut. Aber das is mir schon wieder komplett aus dem Sinn gewesen, dass ich ja gar nimmer so explizit nur das Eck so baut hab oder so, oder nur die Inneren so baut hab und die anderen so baut hab oder so. Sondern ich hab das extra so gemacht, dass ma das gut schauen kann. Ja, ich kann. Gut. Dann bauen ma's ab, gehen ma pennen. Und schauen ma, was der neue Tag bringt. Bip, bidum, bap, bidum, bap, dup, bam. So. Da haben ma noch das, da haben ma noch das. Da is noch e Gerüst, da is noch e Gerüst. Schau, wie schaut's da aus? Da is noch e Ziegel drüber. Schlammziegel drüber. Gut, dann gehen ma jetzt pennen. Und wir sehen uns dann morgen wieder. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen. Also, hoi, dere.